Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge, meine Damen und Herren. The Forest mit dem Aargauer, meinem Lieblings-Aargauer, am Castle. Dort oben schon wieder auf der Brücke, sage ich mal. Hallo, Castle! Hallo! Und wir haben schon wieder fleissig Besuch, wie man gehört. Ja, es ist schön, haben drei reingeschaltet in eine entspannte Runde im Wäldli. Ich höre etwas ganz Grusiges, nämlich das Fiepsen. Schon die ganze Zeit. Ich glaube, das sind die komischen Baby. Die huren Mutanten-Baby da, die. Bäh. Ich wollte sagen, dass die Leute hier, ich fühle mich da langsam wie so ein YouTube-Star, die haben alle Autogramm von mir, ich komme Boah, hörst du es? Ah, schau da unten. Die Geräusche, was macht. Einfach nur Ja, das hässlich. höre ich, aber ich sehe es nicht. Er ist da unten im Wasser. Ah ja, i Mann, wie viel Hits braucht der? Ich weiß nicht, gib ihm mal einen. Ah, pass auf, das Ding gumpet. Warte, ich zünd Tot. das mal an. Ist tot? Nein, ist tot, ist tot, ja, ein Schlag. Die anderen checken das gar nicht, dass ich da gerade am. Ja, das kannst du gar nicht machen mit dem Teil. Wow, ah. Ich höre schon wieder Komm so da einen her. Galopp auf Fritz. Wow. Brennt, Oh, nice. brennt. Das ist sehr gut gewesen. Dann kommen noch zwei weitere. Ja, ich höre schon wieder. Dort hinten kommen schon wieder die grossen Mutantenwichser. In doppelter Ausführung. Die haben es Also nicht ich glaube, gern, der Schrei, Castle. den er jetzt gemacht hat, das spawnt neu. Ja. Ah, schau, die haben ja Angst vor dem Ding. Von was? Von den Grossen, die kommen. Alter, wie viele von denen kommen dort hinten? Ja, aber vorher sind ja alle zusammen Da kommen drei! Ja, die laufen vorbei, die laufen vorbei. Die laufen nur Ha, da durch. zwei angezündet mit dem Oh, Schuss. nice, sehr gut, sehr gut. Die laufen nur an uns vorbei. Alter, die haben das gar nicht mitbekommen. Oh, dort hinten kommen wieder zwei weitere von diesen komischen Kannibalen, Mutanten, Ich kann whatever. nicht weiter runterzielen. Ich habe noch einen Pfeil. Brenn, du Wichser. Sagen wir so schnell dunkel wird da drinnen, hä? So. Im Game. Hahaha, selber die schuld, wenn ihr alle zusammensteht. Hast du alle angezündet? Ja, Sehr gut, sehr gut. aber die Hälfte steht schon wieder. Verklopft da mal welche. Gut, Hasi. Ich glaube, ich habe gerade die angezündet. Ah, du hast mich angezündet, ja. Ah, sorry. Ich werde vor allem meine Pfeile wieder. Ja, ich habe keine genommen. Ich soll die Fallen wieder stellen. Ja. Hey, die grusigen Huren Bebe da. Ja, aber die machen die. Also der hat jetzt einen Schlag gegeben, das ist gerade weg gewesen. Ah, mit R kannst du den Pfeil wechseln, hä? Ah, okay. Gut zu wissen. Brennt er? Nein. Ja, die machen. Ich glaube, mit einem Hit bringst du sie weg, aber. Oh, du musst gegen runter schauen, dass du den Pfeil kannst wechseln. Okay. Mit einem Hit bringst du sie weg, aber sie sind eben recht schnell und schwierig zu treffen. Zum Ah, die scheiß Tür ist zu. Oh. Ist mir da runtergefallen da ins Wasser. Holy shit. Gehen wir mal Mann. schlafen? Gehen wir mal Ja, ich schlafen? würde sagen, es geht schon wieder heftig los in dieser neuen Folge. Oh, ich merke gerade. Was? Was merkst du? Oh, da. Eben, Bist du noch da? Ja, Dein Internet. hörst du mich? Ja, ich höre dich. Okay, ja, meine Dings ist ausgestiegen, meine Cam ist ausgestiegen. Ah, schon schön. Ja, Wir können auch nicht schlafen. ja, ich habe es gerade gesehen. Geht noch schnell ein Weile. Warte schnell, mach schnell das Foto. Hihi. Alter. The Ah. fuck. Immerhin sind die anderen nicht gekommen. Immerhin sind die gerade. Du hast ja gerade ein bisschen schlechtes Internet. Irgendwie die Vögel ruckeln gerade ein bisschen bei mir. Nein, ich bin jetzt. Ich bin gerade. Nein, doch nicht. Okay. Also. Alter, Oh, ich mir höre dich ja läuft fast alles nicht mehr. flüssig. Das macht Robo. Robo-Castle. Robocasel. Da, Drecksvogel. Komm her. Ja, wir brauchen auch mehr Fallen draussen, glaube ich. Schau mal, was wir an Fallen noch aufstellen können. Ja, aber mach das nicht dort draussen, plötzlich steht einer vor dir. Ja, ich höre ja, sie kommen. Hoffe ich. Ja, wir brauchen immer noch Baumstämme halt für Dingens, kann ich sagen. Scheißzeug da oben. Sturzfalle, Steinschwungfalle. Ah, du hast da so ein Ding aufgestellt, hä? Was? Ein Totem. Wo? Da? Nein, bist nicht du Nein. das gewesen? Da haben sie es aufgestellt. Boah, da ist schon wieder einer. Ich höre schon wieder einer. Alter, vielleicht müssen wir das auch kaputt machen, dass sie nicht mehr kommen. Mach das mal kaputt. Ja, ich bin weggesäckelt. Es sind verdammt viel. Nein, zwei, glaube ich. Sind es nur zwei? Ich glaube sie, ja, und sie kommen nicht, sie greifen nicht an. Drei sind's. Sie sind ruhig. Hast du das Totem kaputt gemacht? Nein. Okay. Nein, angeschossen. Ah, ich hab viel mehr. Lul. Ich muss heute etwas essen. Ich bin wieder fast am Verhungern. Ah ja, noch Fleisch von den Vögeln. Die Vögel sind einfach so unser Hauptnahrungsmittel. Ja, absolut. Ja, man kann ja nicht mehr aus dieser huren Bude raus. Weil die huren Spackos gegen da Das ist ja sind. Das nervt mich, Mann. Ich gebe denen jetzt auf die Fresse. Was hat denn der für ein Licht auf dem Kopf oben? Das ist wie eine Taschenlampe. Ha! Er hat sich aufgehängt, der Wichser. So, schnell Essen da. Ja, dein Internet ist gerade ein bisschen schwierig, Alter. Du bist du in Robocastle. Also ich höre dich gut, ich hab, also dich, bei dir liegt es nicht oder so, komisch. Der Wichser lebt noch hier. Oh, der schlägt sogar noch. Aber mal so. Oh! Hihi! Oh! Hat mich verrutscht. Ah, du? Haha! Hoi! Hoi, Mann, du! Alter, der schlägt mich, der bricht mich. Irgendwann muss doch dem die Ausdauer ausgehen. Ich habe mir schon zwei So, Zähne ich geschlagen. hab das Totem kaputt gemacht. Ja, man kann es anders machen, Kollege. Au! Au! Alter, nimmst du keinen Schaden? Mo, jetzt schon! Sind nah, ja. Hure her. Oh mein Gott. Grad tot. Grad tot. Oh, da kommt wieder einer! Wow, ich bin tot! Ich bin fast tot! Digga, noch ein Hit und ich bin tot. Oh mein Gott, der ist plötzlich hinter dir gestanden. Holy fuck. Ich muss ein Feuer. Ich hab kalt. Wo ist das Feuer? Du musst eins anzünden. Oh shit. Alter Mann. Ah, mit dem kann man es nicht machen. Das ist knapp gewesen. Du, den da mal ein bisschen aufschnäfeln da. Dass wir ein bisschen Essen wieder haben. Mhm. Ja, hängt das Zeug mal auf. Ah, mach ich eben. Hure Bastarde. Was, Mann, was? Hier, Mann. Ja, hier, Kopfschuss, du Arsch. Also das Totem habe ich eben kaputt gemacht, gell? Gut. Ah, kalt. Können wir echt gut schlafen, Down. by the way. Der ist down. Ja, wir könnten gut schlafen, aber ich würde vorschlagen, dass wir die Nacht durchmachen. Können wir auch. Weil dann haben wir mal wieder einen langen Tag. Dann. Ich bin einfach immer noch fast down. Kannst du mal den anderen noch rein aufbrennen? Ah shit, jetzt haben wir ihn verloren. Ja moin. Wo ist er? Hier. Hast du alle? Nein, einer fehlt noch, einer ist noch draussen. Host antwortet nicht. Ist wieder rausgegangen. Castle? Castle? Ja moin. Castle? Hallo? Hallo? Ja, liebe Leute, wir sind jetzt alleine. Scheiße. Ja, was mache ich jetzt? Hallo? Hallo? Ich höre noch auf Discord nicht mehr. Kassel? Hallo? Das, liebe Leute, ist lost. Jetzt, ich schaue schnell, ob mein Internet, mal, mein Internet geht. Ich habe eine 1 Giga-Leitung, ich habe kein Problem. Davi. Ja, herzlich willkommen zum Let's Play mit mir allein. Scheiße. Internetausfall im Aargau, oder was? Auf WhatsApp bekomme ich nur ein What the fuck vom Cast. Ja, ich weiß gar nicht, ob es jetzt gross Sinn macht, wenn ich da weitermache. Bei mir steht der liebe Herr noch dort. Irgendwo. Oder auch nicht. Da. Vielleicht kommt er ja wieder rein. Ich probiere mal noch hier ein bisschen weiterzumachen. Ja, das Zeug verschwindet einfach. Ich glaube, es passiert gar nichts mehr ohne Host. Vielleicht bringt es etwas, wenn ich noch speichere. Vielleicht auch nicht. Ich muss dringend etwas essen. Und trinken. Okay, das scheint noch zu funktionieren. Ich habe keine Ahnung, was los ist. Ich habe eigentlich Internet alles, aber mein Discord geht nicht mehr und ab Scam wird laufen, aber ich bin jetzt einfach mal speichern. Ich glaube, das ist Discord, wo ein kleines Problem hat, nicht das Game selber. Aber ich bin speichern und bin jetzt mal schnell aus dem Game rausgegangen. Alles gut. Okay, ja, ich bin immer noch in der Aufnahme. Grüße mal die lieben Leute. Dann würde ich sagen, wird das heute ein bisschen eine kürzere Folge. Dann tue ich jetzt abmoderieren und dann ist das gewesen für heute wahrscheinlich, weil bei mir kommt Host antwortet nicht, auf Discord höre ich die nicht mehr und ja. Aber weißt du was, du musst jetzt über Sprachnachricht von WhatsApp, musst du jetzt die Folge abmoderieren bei mir. Ist gut. The stage is yours, gib ihm. Jetzt warten wir schnell. Du hast Hunger. Ja, ich habe Hunger. Hat doch hier etwas über da? Wo ist denn das? Schon verbrannt, oder was? Wo ist mein Essen? Ja, jetzt brenne ich noch. Gut, ich sterbe. Wenn wir mal... Gut, wir sterben. Mal schauen, was passiert, wenn man stirbt. Drücke E, um neu zu starten. Ah, ich glaube, er könnte mich jetzt noch reanimieren. Ist jetzt natürlich super, dass er nicht da ist. So, komm. Moderiere die Folge ab. Ich bin da, ist gut. Ah, du bist da. Du bist da. Okay, ich bin gestorben. Sicher nicht? Mal, dann kannst du jetzt dementsprechend, glaube ich, bei mir heute, wenn wir die Folge abmoderieren, hast du die Aufnahme abgestellt? Nein, bei mir läuft die Aufnahme noch. Bei dir läuft die Aufnahme noch. Ja. Wenn wir die hier beenden, weil ich bin jetzt gestorben, Und du kannst mir jetzt noch helfen, aber da du ja nicht da bist. Ich habe gespeichert vorher, den Speicherstand. Ich bin speichern, bevor ich aus dem Game bin. Ja, dann gehen wir einfach dort nachher weiter in der nächsten Folge, würde ich sagen, oder? Also. Weil wir sind schon bei 15 Minuten und da jetzt irgendetwas neu. Ja. Es ist Also. noch ein paar Nüsse. Man kann jetzt schon warten und schauen, was passiert, wenn ich wirklich sterbe. Wieso bist du gestorben? Sind Mhm. 12 gewesen, oder? Nein, ich habe mich angezündet und ich nicht mehr können essen irgendwie. Alles klar. Und du Ja, kannst also, ja schon zuschauen, wie ich Nüssli ist, oder? Ja, also da würde ich mal sagen, was es war mit dieser chaotischen Folge, mit meinen Internetproblemen, also beziehungsweise ich habe gar kein Internetproblem gehabt, ich habe Internet gehabt die ganze Zeit, komischerweise, aber ja, egal. Das war es mit dieser Folge. Merci vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder in 2 Tagen. Vergesst nicht zu liken, abonnieren, teilen, ihr wisst Bescheid, wie der ganze Ablauf ist. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao! Und ein guter Timo. Dankeschön. Dankeschön. Hey, what the fuck? Ich hab Warte, die ganze ich bin noch in der Aufnahme. Ich werde euch alle mal einen Kommentar schreiben. Ein guter Timo. Tschüss. Ein guter Timo. Aber warte, ich bin jetzt schon tot, ich kann mal schnell schauen. Moment. Nimm noch eine Handvoll Nüsse. Aha. Okay, jetzt wissen wir, was kommt, wenn man stirbt. Was? Okay, interessant. Gut. Tschüss.